Ich habe die Einladung nach Tatargulamka und dort zahle ich alles aus eigener Tasche, um den Leuten nicht zur Last zu fallen. Ich bekomme einmal am Abend ein wunderbares Essen, so wie die Leute selber essen. Ich darf bei ihnen an der Feuerstelle sitzen und das ist was ganz anderes. Der Zweck war die Entwicklung des Dorfes, denn es gab keine Straße, es gab keinen Strom, es gab kein sauberes Wasser. Es gab eigentlich nur das, was auch der Urmensch hatte. Ich musste ein Produkt finden, das es nicht gibt. Also ging ich durch die Basare und schaute, was gibt es nicht. Und es gab keine einzige Puppe. Ich habe diese Atschrak-Motive genommen und habe gesagt, Spiegel und eure Stickerei. Und daraus machen wir Weihnachtskarten mit Gold. Und die sind so schön, dass die 100 stückweise verkauft werden. Wenn etwas 100 Rupees Verkaufswert hat, sind 30 Rupees Lohn für die Frau, die es gemacht hat. 30 Rupees sind für Material reserviert, weil wir ja neues Material kaufen müssen. Und 30% zum Aufbau einer Frauenschule. Es gab ja kein Gebäude. Ja? Wir mussten also Werkstätten aufbauen und wir mussten langsam, Schritt für Schritt, den Frauen eine gute Atmosphäre bieten, wo sie sich wohlfühlen und wo sie unter sich sind. Sobald eine Frau in der Lage war, auch nur eine kleine Handarbeit selbstständig zur vollsten Befriedigung, First Class, haben sie gesagt, zu machen, durften sie zu Hause arbeiten. Und die Mädchen, die waren dann schon inzwischen so mutig, dass sie gesagt haben, Senta, geh du voran, wir machen alles, wie du es machst. Und wir haben keine Angst. Mir hat Pakistan so gut gefallen, weil die Menschen so freundlich waren und das Wetter für mich schön warm und gut. Und ich war begeistert von Pakistan. Das ist Entwicklungshilfe von unten nach oben und nicht eine halbe Million von oben nach unten zu werfen und unten kommt nichts mehr an.